Servus, grüßt euch, hallo und Namaste. Der Vierfüßlerstand und daraus machen wir eine Drehhaltung. Erst einmal in Vierfüßler eini. Dann stellt euer linke Hand quer, sodass die Finger zur Mitte schauen. Mit der rechten Hand, mit dem rechten Arm, macht's eine Drehung nach links und legt's euch auf der rechten Schulter ab und auf der rechten Kopfseite. Wieder zurück, die rechte Hand querstellen und mit dem linken Arm eine Drehung einleiten. Und wieder zurück. Und das machen wir dynamisch ein paar Mal nach allen Seiten. Und ihr werd's merken, das tut richtig gut. Kann man gut machen, bevor man mit seiner Asana-Sequenz anfangt. Viel Spaß dabei, probiert es einmal aus und vielleicht gebt's mir ja Rückmeldung, wie ihr euch dabei gefühlt habt. Servus, pfiat eich, tschüss und Namaste.